nur noch am Kacke. Ich bin nur noch am Kacke. Yo, herzlich willkommen zur ersten Folge Telefonspaß hier auf unserem Hauptkanal Die Lochis. Und ja, lasst euch einfach überraschen, los geht's. Wir rufen jetzt beim Fitnessstudio an. Und ganz kurz, in den meisten Fitnessstudios gibt's vorne bei der Kasse so Schokoriegel. Und ja, ihr werdet jetzt sehen, was passiert ist, nachdem ich diese Riegel gegessen habe. Ja, hallo? Ich bin hier wieder beim Fitnessstudio, oder? Ich war vor ein paar Tagen bei euch im Studio und hab dann an der Kasse mir diese Riegel gekauft, ne? Weißt du, was ich meine, oder? Zumindest habe ich mir ich habe mir 2 gekauft. Eins habe ich vorgestern gegessen und eins gestern Abend. Und seitdem sitze ich nur noch auf dem Klo. Ich bin nur noch am Kacken. Das ist echt... Ich meine, das kann ja nicht sein. Ich war schon mal in einem anderen Fitnessstudio und dann hat das alles geklappt. Und seit diesen Riegeln, ich weiß nicht, was sie da reingemischt haben. Ich kann doch lieber zum Arzt gehen. Ja, aber sie haben es mir verkauft. Und guck mal, ich kann nicht mehr zum Arzt gehen. Das ist richtiger Dünnschiss. Ich musste mich von der Schule entschuldigen lassen, nur weil ich ihren Riegel gegessen habe und ich bin nur noch am Kacke. Ich bin nur noch am Kacken. Das ist nicht schön. Das tut mir leid. Lustig finde ich das jetzt nicht. Ich sag dir, wir haben die verkauft, aber wir bekommen die vom Hersteller. Der Hersteller ist in Deutschland bekannt, dass er nichts hat, ja. Die prüfen diese Riegel, bevor sie verpacken. Sie haben die Riegel auch geprüft oder haben sie nicht geprüft? Nochmal, jetzt habe ich das wieder. Haben Sie die Riegel auch geprüft? Die Riegel sind geprüft vom Hersteller. Ich weiß, aber haben Sie die auch nochmal geprüft? Ich meine, Sie verkaufen die ja. Ja gut, klar, ich meine, wenn ich Hunger habe, esse ich auch Riegel und mir dann... Sie müssen nicht kacken. Nee, es ist echt schlimm. Ich muss seit 2 Tagen bin ich nicht mehr in der Schule. Also, ich werde es auch nicht zu, das ist ja irgendwann noch eklig, aber es spritzt manchmal so richtig. Es ist einfach, ich kann nichts dafür. Ich habe sowas noch nie gehabt und seit diesen Riegeln ist es wie so eine Tsunami. Das ist echt nicht schön. Ich kann es nicht anders ausdrücken. Lustig ist das nicht. Nein, die Ausdrucksweise von dir ist nur lustig. Meine Ausdrucksweise. Also es gibt ja wirklich jetzt andere Sachen als meine Ausdrucksweise. Das ist, glaube ich... Sie lachen mich gerade aus, kann das sein? Nein. Doch, Sie lachen mich gerade aus wegen meiner Ausdrucksweise. Ich bin so, wie ich bin. Wollen Sie jetzt doch hier etwa Kunden verlieren? Ich bin eh schon auf 180. Ich habe mir so ein ganzes... Entschuldigung, ich will... Was denkst du, was ich jetzt tun kann? Wissen Sie eigentlich, wie die Kacke hier flitzt? Das tut weh. Und die Schmerzen habe ich durch Sie. Sie haben mir Schmerzen beigefügt. Okay, ich leg's auf. Was würden Sie sagen, wenn Ihnen jetzt mehrere 100.000 Leute zuhören würden? Das ist ja lustig. Ja, das wäre echt. Sie wurden gerade geprankt. So, wir rufen jetzt bei einem Hotel an und ihr werdet sehen, was ich mache. Einen schönen guten Tag. Ja, guten Tag. Ich bin hier beim Hotel. Ja? Ja. Alles klar. Ich hätte ein paar Fragen bezüglich Ihres Hotels und so, weil ich habe bald eine recht große Buchung hier. Ja, ich will einfach mal ein paar Fragen stellen. Ist okay, oder? Ja. Gut. Haben Sie einen Balkon? Also haben manche Häuser, manche Zimmer einen Balkon, oder wie? Ja. Ja. Also Lagerfeuer oder sowas gehen da drauf? Nee. Ich meine, wenn man jetzt auf die Sicherheitsvorkehrungen aufpasst, also nur so ein kleines... Nein. Gar nicht. Überhaupt nicht. Wir sind hier mitten in der Stadt, das geht überhaupt nicht. Gar nicht, okay. Sie haben Frühstück? Ja. Und irgendwelche netten Hotelfachfrauen kann man auch nicht irgendwie dazu bestellen, oder? Also Sie wissen, was ich meine. Auch nicht Ja, okay. Ich habe jetzt, also das mit dem Lagerfeuer geht auf keinen Fall, weil das wäre schon ziemlich wichtig. Nein. Bei anderen Hotels... Sie haben bei uns einen gescheiten Service, aber diese extra... Gescheiter Service. Entschuldigung, ein gescheiten Service ohne Lagerfeuer? Oh, dranbleiben, denn jetzt rufe ich nochmal wo an. Einen Moment.
Ja, hallo, dort gelangen Sie jetzt zu unserem letzten Wir klären auf Video und da gelangen Sie zu unserem letzten Punkt zu Crow Traum. Ja, denn das war's nämlich für unseren neuen Telefonspaß. Wir hoffen, euch hat das neue Format gefallen. Wenn ja, gebt einen Daumen hoch und wenn ihr wollt, könnt ihr das ganze Video mal auf Facebook teilen und sharen, dass es mal abgeht. Ja, wir sehen uns nächsten Samstag wieder mit einem neuen Video. Checkt unsere anderen Videos aus. Wir sind jetzt raus, ihr wieder aus. Adios, amigos.